Guten Tag, meine Freunde. Ich mache heute für Sie ein Rezept, sehr leicht und sehr lecker. Ein indisch-pakistanisches Rezept ist das. So, ich habe in der Pfanne 50 Milliliter Öl reingetan und 2 Teelöffel Ingwer und Knoblauch. Und 200 Gramm habe ich Fleisch, Hähnchenfilet, habe ich reingetan. Also kann sie jetzt also ganz leicht also zu schneiden und also die ganz leicht zubereiten, also die Filet. So, dann so weiter kann sie jetzt braten, bis ihre Farbe ein bisschen ändern. Also bis so weiß werden, so Art. So, dann geben Sie bitte so kleine gewürfelte Zwiebel. Also Zwiebel kleine schneiden und geben Sie dazu. Ja, so. Zwiebel und dann weiter so einschwenken oder so einrühren, wie Sie wollen. Ja, dann langsam kann Sie jetzt 2 mittleres Tomaten, richtig reife Tomaten so nehmen. Der ist gut für die Farbe so, also Essenfarbe so, ne? So, die 2 Stück kann sie reintun. Ja, dann weiter kann sie rühren und weitermachen. So, die zweite Tomate ist ja auch gleich fertig, da kann sie jetzt zugeben. So. Ja, ein bisschen also kochen lassen, also mittleres Stufe, sagen wir ja Hitze. Geben Sie bitte also grüne Erbsen, so 50 Gramm und weiter einrühren, einschwenken, wie Sie wollen. So, gucken Sie die Farbe, sehr schön, sieht ja ganz gut aus. So, jetzt gebe ich jetzt die ganzen Zutaten, also die Chili-Pulver, geben Sie die halbe Teelöffel. So, Korianderpuder, so eine Teelöffel. So, die Kummern, also die Kummel ist eine Teelöffel. So, Haldi, also sagen wir Currypulver. Currypulver ist halbe Teelöffel. Und Garam Masala. Garam Masala so halbe Teelöffel. Ja. So, dann geben Sie bitte die schwarzes Pfeffer, so ein Viertel Teelöffel. Oder wenn Sie jetzt ein bisschen scharf wollen, dann halbe kann Sie auch geben, das ist kein Problem. Sehen Sie, das sehr, sehr schön sieht die aus. Bis jetzt ist er sehr gut. Ja. Und der sind auch ganz schnell, so 10 Minuten ist er fertig, die Sache. Und das ist für 2 Personen. Also die kann sie amüsieren mit der, also Fladenbrot, also türkische Naan oder kann sie Reis auch zunehmen, das ist auch gut. Ja.
Bis jetzt habe ich keine Salz reingetan, weil Salz produziert der Wasser und bisschen später dann. Ne? Also jetzt ist der Salz, kann sie reintun, so ganz auf Ende, sagen wir. So, eine Teelöffel habe ich Salz reingetan. Und dann ganz auf Schluss geben Sie bitte die Paprika-Schoten, Also kann Sie jetzt, also rot, gelb oder grün, wie Sie wollen. Also das ist überhaupt kein Problem. Ja, circa 2 Minuten, 3 Minuten kochen. Nicht die Paprika so ganz, also fast, wie heißt das, ganz weg ist, sagen wir. Nicht also schmelzen, sondern also ein bisschen also lebendig bleiben. So. Die Paprika muss ja auch, ja. So, das war Schluss. Habe ich jetzt alles fertig. Dann wünsche ich guten Appetit. Auf Wiedersehen.